das ist sehr nett. Ich habe noch einen Text dabei, der vielleicht ein Denkanstoß sein kann für uns alle, wenn wir gleich jetzt wieder aus diesem warmen Raum in diese kalte, kühle, schöne Welt hinausgehen. Dieser Text, ich widme ihn meinem Sohn und demnach trägt er den Titel 2030. Ich habe eine Welt gesehen, die ich so nicht kannte. In meiner Erinnerung sah sie ganz anders aus und plötzlich verstand ich, die Wolken sind nur Projektion. Die Wälder sind aus Plastik. Das Wasser fließt in Rotfluss aufwärts, der Wind peitscht viel zu hastig. Ich würde dich so gern spielen sehen, auf der Straße und am Fluss. Nach der Schule Mittagessen gebe ich dir einen Kuss auf die Stirn und sag bis später, komm mit den Glocken heim. Und du liebst einfach nicht so sehr wie draußen in der Welt zu sein. Doch wenn du mich fragst, Mama, wie sahen Löwen aus? Dann tut mir das einfach weh. Dein Blick spricht sprachlos Bilderwände. Du kannst es nicht verstehen, warum sie noch in den Liedern sind, aber nicht mal mehr im Zoo. Wieso der Bach da bäh ist und Papa sagt, sei froh, dass wir überhaupt zu trinken haben, nimmst du ganz einfach hin. Es ist schließlich nicht deine Schuld. Bist klein, so jung, ein Kind. Und ich halte dich fest in meinem Arm, dass dir sicher nichts passiert. Weil ich weiß, wie schnell man hier seinen Verstand verliert. Dabei bezahlst du mich reich und gut mit jedem kleinen Lachen, während ich hier Tag für Tag versuche, diesen Ort erträglicher zu machen. All das nur für den Wunsch in mir. Was mich nur daran hält, leck es bei mir, dann schenkte ich dir eine bessere Welt. Ich will dir eine Welt schenken, in der die Kühe lila und der Himmel fliederfarben sind. Ich möchte, dass alle Bäume ihre Blätter stets behalten, dass ihre Äste wachsen und die Stämme nie veralten. Und trotzdem sollen die Wege herbstbunt voller Farben sein, durch fichtendickig fallender, verblüffend heller Sonnenschein trägst du auf deinen Schultern, wie ein kleiner Papagei. Frei ist alles, was ich in deine kleinen Hände lege, größer als der Horizont, den du jetzt noch als Welt verstehst. Ich bin deine größte Künstlerin. Doch mal auch nur mit Wasserfarben. Ich bin keine Maurerin, doch werde ich alle Steine tragen, die Kiesel und den Marmor, so viel wir davon brauchen, um dir wie deinen Träumen gleich eine Ritterburg zu bauen. Los, lass uns fliegen, rufst du zu mir und rennst schon schnell voran und selbstverständlich heben wir ab, als hätten wir nie etwas anderes getan. Wir sausen durch die höchsten Lüfte fast schneller als wir sollten und begegnen Bären und Drachen aus weiß geformten Wolken. Ich schreibe für dein Lächeln und lese für dein Glücklichsein. Singe von fernen Ländern und scheint es am Anfang noch so klein, was aus meinen Gedanken schlüpft wird, großartig und gold. All das nur für den Wunsch in mir, was mich nur daran hält. Ich bastle und erschaffe dir die allerschönste Welt. Doch irgendwann fällt uns auf, dass es leider nicht reicht. In unserem Kopf, die Fantasie langt zwar unendlich weit, dennoch bleiben wir am Boden in diesem kleinen Raum. Außerhalb dieses Betons liegt irgendwo der Traum und dort wartet auch beständig fernab unser Glück. Doch jedes Ende einer Suche führt uns hierher zurück. Jetzt stehe ich hier bei mir, mein Kind, und in seinen Augen endlose Verständnislosigkeit. Erklär mal, wir taten nichts und hatten doch die Möglichkeit. Vor unserer Tür mit jedem Tag fiel alles mehr in Trümmern und jeder wegsehende Blick machte es nur noch schlimmer. Wir haben nichts getan für uns und nichts für unsere Kinder. War nicht im Sommer unseres Lebens Holz sammeln für ihren Winter. An einer Hand, da habe ich dich. In der anderen ein kleines Bäumchen. Du trägst die Schaufel und zusammen gehen wir den Hügel hinauf. Erde wirbelt und die Schaufel ein kleines Löchlein aus. Und mit dem Baum pflanzen wir ein, deine hoffende Frage. Liebe Erde, mögest du uns noch lange weitertragen. All das nur für den Wunsch in dir, was dich nur daran hält. Du versprichst mir hoch und heilig. Du wirst aufpassen auf unsere schöne Welt. Vielen Dank. Ich will dir eine Welt schenken,
der die Kühe lila und der Himmel fliederfarben sind. Ich möchte, dass alle Bäume ihre Blätter stets behalten, dass ihre Äste wachsen und die Stämme nie veralten. Und trotzdem sollen die Wege herbstbunt voller Farben sein, durch Fichtendickicht fallender, verblüffend heller Sonnenschein trägst du auf deinen Schultern, wie ein kleiner Papagei. Frei ist alles, was ich in deine kleinen Hände lege.